Schatzi. Schatzi, kannst du bitte die großen Teller hinter einstellen und die Pfann gehört in die Mitte? Wie oft soll ich das nur verzeihen? Ha? Möcht ihr mich absichtlich quälen? Die hat am Buckel keine Augen, das heißt, die kann nicht sehen, die war doch grad noch am Saugen, Gott, hier und da konnt die reden. Doch eigentlich hab ich sie gern. Geh, Mausi-Handbremse, sagt ma halt bei minus 20 Grad nicht an. Ich hab das gesagt, die kriegt ma dann nicht los in die Friere. Wie oft ich das noch sagen kann. Sorry, es ist wieder passiert. Es ist doch jetzt nicht so schlimm. Ja, ja, ich hab schon kapiert. Da macht dein Schimpfen auch keinen Sinn. Weil ich halt so vergesslich bin. Aber Hase, laah die Klorollen, bitte schmeiß die doch einfach weg. Und eine neie kannst gleich rausholen, sag, was soll denn der Dreck? Am Fensterbrettl haben's keinen Zweck. Wer sagt, dass die von mir is? Na ehrlich, Mutti, glaub mir's, ich schwör, eins von die Kinder war das gewiss, mit denen is selber ihr Geschirr. Ja, und jetzt hör ich das Malheur. Dein Ernst, echt feilt's dir? Glaubst du, ich bin blöd? Ja, möchtst du mich verarschen? Nein, nein, das geht wirklich nicht. Oh, nein, das geht wirklich nicht. Schneckerl, hast du etwa mei beste Jogginghosen weg do? Sag einmal, ich wär deppert, an der häng ich doch so. Die war noch so gut, echt wahr. Boah, das Ding war schrecklich. Gott sei Dank ist's endlich dahin. Der Anblick war kaum erträglich. Na, Frickhack, freuen Sie sich. Und auch ich freu mich. Ja, klar. Die Nachbarn haben halt wieder einen riesen Ehekrach gehabt. Man sieht zwar übern Zaun nicht drüber, aber der Tonfall, der war Lob. Echt, ja, ja, wen ich das sag. Gott sei Dank, bei uns herrscht immer Friede und Harmonie. Das kommt bei uns immer zuerscht. Na, streiten, das tun mir nie. Na. Gut, man denkt sich schon irgendwann einmal, fuck, jetzt Knie. Dein Ernst, echt feilt's dir? Glaubst du, ich bin blöd? Ja, möchtst du mich verarschen? Nein, nein, das geht wirklich nicht. Oh, nein, das geht wirklich nicht.